Heute ein Gedicht von mir, Tag für Tag. Wir alle nehmen Abschied Tag für Tag von Dingen, Tieren, Menschen, die man mag. Manchmal sind sie für immer fort, mit Hoffnung auf einen besseren Ort. Manchmal sind sie noch immer hier, es gibt nur nimmermehr ein Wir, vor allem mit den Menschen, die man mag. Wir alle nehmen Abschied Tag für Tag. Wir alle verlieren Tag aus, Tag ein, ein Stück von uns, sei es auch noch so klein. Vielleicht ne Schuppe, nur ein Haar, den Mut, Vertrauen, Liebe gar. Vielleicht bleibt nur Erinnerung zurück. Verlieren auch diese Stück für Stück, ein Stück von uns, sei es auch noch so klein. Wir alle verlieren Tag aus, Tag ein. Für alle von uns kommt der letzte Tag, was ich hier nicht bedauere, nicht beklag. Selten wird uns rechtzeitig klar, aus Sein wird zeitig bald ein Wahr. Selten zum Gehen wir bereit, das Leben macht uns nicht gescheit. Was ich hier doch bedauere, doch beklag. Für alle von uns kommt der letzte Tag. Meeresrauschen, erst vor kurzem geschrieben. Und wäre ich das Meer, ich würde dich umspülen, in deinen Haaren wühlen, wenn ich das Meer nur wär. Und Muscheln schenkt ich dir von weit entfernten Küsten und Austern und Langusten und alles Meerestier. Davon würd' ich dich tragen, an einen leeren Strand, und wärst du dann an Land. Mein Rauschen wär mein Klagen. So wild wär dann das Meer, das Flut würd' dich umwogen, von dir so angezogen, gäbs Ebbe nimmermehr. Wenn ich das Meer nur wär, und du, du wärst in mir, dann wär das Meer nur dir. Ach, wär ich doch das Meer. Okay, jetzt mal. Okay. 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 Okay.